Vor bald 100 Jahren hat der Altbundesrat Hans Streuli von Richterswil am Ufer bei der grossen Bucht 39 Kastanienbäume pflanzen lassen. Sie haben bald die außerordentliche Uferzone geprägt und sind bis heute viele Leute zum Flanieren und Geniessen an. Wenn auch in der trockenen Sommerzeit die Wiese dahinter bis zum nächsten Regen seinen grünen Farbton verloren hat, haben die Blätter der Bäume vom Frühling bis zum Spätherbst eine grossartige Wirkung. Es ist kaum zu glauben, dass einer der beliebtesten Orte unserer Gemeinde durch das Fällen der schattenspendenden Kastanienbäume verschandet werden soll. Das ganze Jahr durch ist die Wirkung vor einem unverständlichen Eingriff einfach noch grandios. Der Blick auf den wunderschönen Zürichsee könnte zur Zeit nicht eindrücklicher sein. Vom Ufer aus schauen die Spaziergänger immer wieder gern zum Inseli schöne Wirt. Auch die fantastische Uferzone hat einen speziellen Reiz. Was natürlich nicht fehlt, sind immer wieder Begegnungen mit Wasservögeln. Sie kommen in verschiedenen Arten vor und sind nicht scheu. Etwas weiter zu Bach, dann ein ganz anderes Bild. Das
hochwachsende Schilf verunmöglicht jeglichen Blick auf den See. Das soll das Richterswil nach der Umgestaltung der Uferzone ebenfalls der Fall sein. Wäre das nicht jammerschade? Übrig bleiben würde gegenüber heute, wie da, ein enger Weg mit Schilf und Wasser. Darauf müssen wir immer wieder auf die schnellen Velofahrer aufpassen. Auch die regelmässig vorbeifahrenden Züge würden näher rücken. Was für ein Graus! Wieder zurück nach Richterswil, unter den sagenhaft schönen Kastanienbäumen, mit freiem Blick auf die breiteste Stelle vom Zürichsee. Man sieht vorbeifahrende Schiffe, die einfach zu unserer Gegend passen. Man kann auch in die Badi schauen. Das freut die meisten, die am Ufer entlang unter den Bäumen spazieren. Während der Badesaison sieht man auch, was auf unserem Inseli so alles läuft. Man fühlt sich dort wie in den Ferien. Es ist kaum zu glauben, dass die unbeschreibliche Sicht durch Schilf soll verhindert werden. Dann kann man die Fontäne nicht mehr ganz von unten sehen und muss auf die Schönheit vom Zürichsee verzichten.
einfach schade. Und schade. Und schade.